6 Bands in 24 Stunden. Das Woodstock Leb Festival auf dem Flugplatz Hutton bescherte den über 300 Besuchern am Samstag und Sonntag viele unvergessene Stunden. Gemeinsam trotzten die Vertreter der etwas älteren Generation dem Regen und genossen handgemachte Rockmusik, wie sie zu Zeiten des legendären Festivals vor 50 Jahren populär war. Den Auftakt machte die extra für das Event gegründete Band Nobody's Child. Die Musiker holten zum großen Finale sogar einen 20-stimmigen Chor auf die Bühne. Es folgten am Samstagabend Big Three mit Kalle Pop und die CCR Revival Band, die das Publikum zum Tanzen auf dem pfützenübersäten Gelände brachten. Der Sonntagvormittag ging etwas trockener im Hangar des Flugplatzes und dem Trio Gordon weiter. Ehe die Bands Zacharabeus und die Rocking Pilots, die alte Flugplatzband, für einen würdigen Abschluss sorgten.